Sieben Jahre gefangen, gefesselt. Sieben Jahre nur Elend und Leid. Sieben Jahre sibirische Steppe. O Heimat, wie bist du so weit? Gefangen, bewacht wie Verbrecher, in einsame Lande verbannt. Da stehen wir trotz Hunger und Kälte, an Bicke und Schaufel die Hand. Als Kind schon der Heimat entrissen, des Schönsten der Worten geglaubt, weil wir für die Heimat gestritten, den Worten der Älteren geglaubt. Des Nachts seh ich all deine Sterne, zum Greifen sind sie mir so nah, doch sind sie in unendlicher Ferne. O Heimat, wie bist du doch so weit? Da waren auch die Sterne gesehen. Ja. Vaterland, du kannst uns nicht ernähren, nicht mit Kapusta und mit Sauerkohl. Drum schick uns lieber in die Heimat, aber nicht zum Bieg und Grote Wohl. In den Stuben 100.000 Wanzen, auf der Straße Meter hoch der Dreck, so lebt er doch in schönsten Freuden, denn das ist der Ruski Tschelovek. Und das ist alles auf einer russischen Melodie. Das ist ja, und das ist dann im Laufe der Zeit so entstanden? Ja. Hat jeder was dazu gedichtet? Mhm. Oder? No, da haben wir ein paar Mal zusammen gesessen. Ja. Aber das habe ich nicht alleine gemacht. Wir waren ja ihre zwei oder drei Mann, ja, die ja. mir das eben zusammengestellt haben. Dann. Mhm. Auch den Locherort, den wir gehabt haben, der hat auch dort ein Lied gemacht. Mhm. Fern in der Heimat wartet mein Lieb, wartet mit Sehnsucht und Treue. Mhm. Nun, mach, aber wir kommen. Ja, ist schwierig. Mhm. Ich bin durch die Gefangenschaft harte geworden. Aber wenn sowas ist, kommt die Tränen. Mhm. Unwillkürlich. Mhm. Furchtbar. Das kann mir nicht helfen. Aber naja, es ist vorbei. Möchte nicht wiederkommen, aber ich traue den Frieden nicht.